ist ein Philips Power Life. Mit Besonderheit ist Boston. So flach abgewinkelt. Bei den Ecken mit 90 Grad kommt er besser dran als die deutsche Hersteller. Diese lange Staubsaugerarm ist über 1,30 m hoch, 1,50 m lang. Da ist ein ganz clever gemacht. Verlängert. Das Modell. So. Der Preis lag sie um die 90 €.